Du wolltest das haben. Vielleicht könnt ihr euch einfach abwechseln. Das ist jetzt so ein Vorschlag von mir. Ganz normaler Alltag bei Familie Theis. Was hast du jetzt? Oh, die Tür bleibt nicht auf. Oder hast du den Mit insgesamt 5 Kindern ist immer Action angesagt. Für mich, Isabel, absolutes Neuland. Eigene Kinder habe ich noch nicht. Trotzdem will ich versuchen, mich auf dieses Abenteuer hier einzulassen. Ich verbringe 7 Tage in einer Großfamilie. Mein erster Morgen im nordhessischen Melsungen. Noch kenne ich Familie Theis nicht. Die Kinder haben mich noch nie gesehen und ich bin gespannt, wie sie auf mich reagieren werden. Hi! Hi. Ich bin die Isabel. Oh, ja, voll das Empfangskomitee. Hi! Komm rein! Hi! Na? Oh, hi, ich bin die Isabel. Diana. Hi, Diana, freut mich. Wer bist du? Kuno. Und du? Hilda. Hilda. Oh. Hubertus. Oh Mensch, ihr habt euch voll schick gemacht. Du kannst das schon aufmachen? Der Dreijährige führt mich gleich durchs ganze Haus. 130 Quadratmeter, eine Etage nur für die Kinder. Du zeigst mir dein Zimmer. Die Kinder sind erstaunlich aufgeschlossen. Oh, was ihr tolle Spielsachen habt. Dass ich gleich so herzlich aufgenommen werde, hätte ich ehrlicherweise nicht erwartet. Ab mittags dann ist die Bande vollzählig. Hi. Na? Ich bin die Isa. Und wer seid ihr? Super cool. Seid ihr gerade aus der Schule gekommen, ne? Ja. Und, wie war's? Ging. Du grinst schon gut. Ich bin beeindruckt, weil deine Küche sieht ordentlicher aus als meine teilweise. Und ich sag's dir ganz ehrlich, ich bin allein zu Hause. Also ich versuche, möglichst wenig Sachen zu haben. Das ist so. Also du kannst hier auch keine Deko hinstellen. Mir gefallen ganz viele tolle Sachen an Deko. Aber ich weiß, dass die innerhalb von ein paar Stunden Wurfgeschosse werden. Und deswegen lasse ich es einfach gleich weg. Ja, auf den Kopf. Hubertus und Hilda, die Jüngsten hier, fordern natürlich noch sehr viel Aufmerksamkeit. Ihre 3 Brüder hingegen versorgen sich schon eigenständig. Den Mittagssnack nach der Schule bereiten sie sich ganz selbstverständlich allein zu. So muss es halten. Hubi. So, jetzt gucken wir mal, wo der Hubi ist. Hubi. Eigentlich wollte ich mich hier nützlich machen. Das läuft ja wie von selbst mit euch. Ich bin als Einzelkind aufgewachsen und war mit 10 Jahren sicherlich weitaus weniger selbstständig als die Jungs. Vielleicht auch, weil sich meine Eltern nur um mich allein kümmern mussten und mich dadurch andauernd umsorgt haben. Oh weh. Diana hingegen muss ständig überall sein. So zumindest kommt es mir vor. Was du ein Glück, dass dein Opa Elektriker ist, oder? Aber ich finde das schon crazy, wie selbstständig deine Jungs sind. Also so zubereiten, Müll gleich wegräumen und so. Oder ist das jetzt, weil wir da sind? Nein, also es gibt Tage, da läuft es wirklich gut. Und die sind ja jetzt auch schon größer. Ne? Der Karl ist 10, der Kurt wird 9. Da haben sie das ja einfach auch schon x-mal mitgekriegt, wie ich das auch so mache. Und dass ich einfach, wenn das hier, die machen sich Nudeln und genau, die machen sich Nudeln und danach sieht es hier aus wie auf dem Schlachtfeld, dann kriegen die von mir natürlich auch eine Ansage. Weil ich habe es ja vormittags aufgeräumt. Da möchte ich ungern, dass das innerhalb von 2 Sekunden aussieht, als hätte ich den ganzen Vormittag nichts gemacht. Ne? Gerade bei den 3 Größeren, wenn die das jetzt nicht lernen, habe ich ja verloren. Hey, wir unterhalten uns gerade, ne? Jetzt kannst du erst mal deine Äpfel essen. Also mit mir kannst du den größten Spaß haben und ich mache wirklich alles möglich. Ich fahre mit dem Kurt nach Schwalmstadt zum Haare machen und ich mache jeden Blödsinn mit. Aber wenn die mir gegenüber respektlos sind, da bin ich ganz empfindlich. Da bin ich wirklich richtig empfindlich. Das kann ich nicht ab. Und ich möchte eben nicht, dass sie mit mir so umgehen. Und ich möchte auch nicht, dass sie mit anderen Menschen so umgehen. Da kommen ja, wenn die groß sind, vielleicht mal Schwiegertöchter oder Söhne dazu. Und wenn die das immer so für selbstverständlich nehmen, fände ich das für die auch scheiße, oder? Ja, klar.
Weil wir sind eine kleine Gesellschaft, ne? Und hier kann nicht jeder machen, was er will. Das ist einfach so. Ich muss ja auch zurückstecken und wir müssen alle immer jeden Tag kleine Kompromisse machen. Ja? Du musst im Bett liegen, bist du müde? Okay. Ja, dann mach das mal. Eine kleine Gesellschaft mit vielen unterschiedlichen Bedürfnissen und Verpflichtungen. Für Karl, Kuno und Kurt ist Hausaufgaben machen angesagt. Hier noch, warte mal, 1. Hi Papa. Papa kommt von der Frühschicht, ist seit 5 Uhr auf den Beinen. Ich bin Isa. Hi. Hi André. André arbeitet in der Produktion eines großen Pharmaherstellers und braucht jetzt Zeit für sich. Diana versteht das. 6, 7, 8. 2 Stück. Sie hat sich bewusst dazu entschieden, einen Großteil der Care-Arbeit zu übernehmen. Die sammeln gerne was. Wie wichtig ist dir persönlich so Schule? Legst du da großen Wert drauf, dass da auch alles ordentlich gemacht wird? Oder? Ja, da lege ich schon Wert drauf, weil hier kommt nämlich ins Spiel, dass es viele sind. Ich glaube, ich habe da immer diesen Druck, dass ich nicht möchte, dass Lehrer oder sonst jemand denkt, na, die haben ja 5, da wird sie nicht mit fertig. Ja. Und ja, das spüre ich und dann möchte ich, dass das eben erledigt ist und ordentlich erledigt ist. Und dann ärgert es mich echt umso mehr, wenn die so schlampig sind, Sachen mir zu spät sagen, dass sie irgendwas brauchen, weil das kommt ja immer auf die Mutter zurück. Wenn du nur 1 oder 2 hast, naja, das kann man mal vergessen. Und bei 5, naja, das sind auch 5. Ich weiß ja nicht, was die Leute sich so vorstellen, wie das so ist mit 5 Kindern zu Hause. Und da lastet auf mir ein großer Druck. Aber hast du das Gefühl oder hat es mal jemand gesagt? Oder ist das vielleicht sowas, was du dir selber... Ich glaube, nee, manchmal, wenn man sich mit Leuten unterhält, dass es so durch die Blume gesagt wird, naja, ihr seid ja auch viele. Das genauso, wenn die einen Zettel mit haben, überweisen sie oder bezahlen sie 7 € für eine Theaterfahrt. Dann versuche ich das echt schnell zu machen, ganz zeitnah, weil wir gehen ja beide arbeiten. Ich bin jetzt noch in Elternzeit, aber ich möchte nicht, dass das so den Eindruck hat. Und da finde ich, dass man einen viel größeren Druck spürt, weil man beweisen möchte, hey, wir haben 5 Kinder, aber wir haben es trotzdem im Griff. Ich glaube, das ist nicht richtig. Die Kinder machen es mir wirklich leicht anzukommen. Willst du mit uns spielen, Hilda? Ja, guck mal her. Guck mal, und jetzt kann ich hier was reinflüstern und du hörst mich trotzdem, ne? Ja. Der ist so groß. Ja, der ist ein bisschen groß für dich, ne? Aber Jeder Tag ist durchgetaktet. Die Kleinen sind zwangsläufig dabei, wenn die Großen weggebracht werden. Diana ist eigentlich Grundschullehrerin. Jetzt arbeitet sie aber im gleichen Unternehmen wie André. Ja, jetzt kommt was von oben. Jetzt, Attacke. Wir übernachten heute im Kindergarten. Guck mal, cool. Hängt schon ein Schild für euch. Hallo. Bleiben noch 4 von 5, die es sich heute zu Hause gemütlich machen. Während Diana die Zeit mal wieder effektiv nutzt. Wir brauchen auf jeden Fall Käse, weil der Kurt isst nur Käse. Der Hubertus kriegt Salami. Das ist ja der Kracher, was du für Brotdosen zauberst. Andere Mütter lesen vielleicht abends ein Buch und das mache ich. Du Dabei entspannst habe ich beim meine Brotboxen Ruhe. Genau, ja. machen. Ich meine, wir haben jetzt nach 9. Ja. Also wenn du mal so richtig ehrlich zu dir selbst bist, wünscht man sich manchmal mehr Zeit für sich selbst? Aber nee, so richtig in Frage stelle ich es eigentlich nicht, weil ich weiß, das geht so schnell vorbei, dass die einen so sehr brauchen. Der Karl ist 10, da bist du schon oft einfach nur noch Taxi und das wird ja immer weniger und deswegen stelle ich es gar nicht so oft in Frage oder jammer auch nicht so einer Me-Time hinterher, weil ich weiß, das ist wirklich nur ganz kurz, wo die einen so intensiv brauchen oder man so intensiv am Leben teilhaben kann. Findest du nicht auch, das hat so was Meditatives? Ja, total. Und allein schon zu wissen, die könnten sich darüber freuen, wenn sie die Brotdose öffnen. Ja, Das manchmal ist sitze ich schön, ne? auch hier und denke, ob die das jetzt wohl aufmachen? Und frage dann auch, wenn die nach Hause kommen, und wie fandet ihr es? Es ist ja wirklich so, wenn irgendwas niedlich verpackt ist,
probierst du Sachen eher, ne? Dann schmeckt es besser, Ja. ja. Das stimmt. Schlüssel habe ich. Dann Hast auf du geht's. alles? Ja. Gut. Am nächsten Morgen steht Einkaufen auf dem Plan. Hilda ist erst knapp 1 Jahr alt und deswegen immer dabei. Den großen Wocheneinkauf macht Diana im Discounter. Ein paar Kleinigkeiten besorgen wir im Supermarkt. Der hier, den empfehle ich. In welchen Situationen? Nachts um 2 kommt der am besten. Weil du tagsüber nicht dazu kommst? Das ist für mich wie, als würde mir einer auf die Schulter klopfen und sagen, den Tag hast du ganz toll gemacht. So, wir haben jetzt noch eine knappe halbe Stunde. Schaffen wir das? Das schaffen wir. Oh, und die Geduld geht langsam Ja, flöten, genau. ne? Du kannst da mal Gehacktes rausnehmen. Welches nimmst du und wie viel brauchen wir? Schweinegehacktes so 300 oder 400 Gramm. Rund 1.000 € geben Diana und ihr Mann monatlich für Lebensmittel aus. Die Kinder sollen dabei auf nichts verzichten müssen. Preise vergleicht Diana dennoch. Jetzt hier, der ist für die Mutter. Der ist ja tatsächlich jetzt auch im Angebot, ne? Ja. Finanziell seien sie ganz gut aufgestellt, sagt die 40-Jährige. Diana, wie sehr hat euch denn eigentlich die Inflation getroffen? Ich glaube, bei so einer 7-köpfigen Familie macht sich das schon Das haben wir ordentlich bemerkbar, gemerkt, oder? ja. Ja, also beim Lebensmitteleinkaufen haben wir das auf jeden Fall gemerkt, ja. So wie das jeder, der für sich nur alleine einkauft, gemerkt hat, haben wir das beim Wocheneinkauf schon auch gemerkt, wo wir an der Kasse dann gedacht haben, okay, da tut sich was am Preis, ja. Ich glaube, der Herr Theis und ich, wir stecken, wenn, zurück. Herr Theis, der Spitzname von André. Okay, Willst jetzt du geht nicht? gar nichts mehr. Schatzi. Ja, wir beeilen uns. Hilda, kommst du mit uns? Nee, gut. Oh, Milchbrei. Oh, Hab sie. was mir noch einfällt, sind Feuchttücher. Oh, Feuchttücher. Hab sie. Okay, Und ab zur Kasse. here we go. Während ich schon leicht gestresst bin Vielleicht auch ein bisschen müde. und mich frage, was ich tun kann, Party is over jetzt. bleibt Diana noch halbwegs gelassen. Hildi. Ihre Notfalllösung? Stillen. Das hilft immer und das ist mir auch egal, wo ich bin, was ich gerade mache. Man merkt ja, irgendwann hilft nichts anderes mehr, außer die Mama, die Nähe, und das beruhigt. Und dann habe ich es ja auch einfacher. Aber ich finde es verrückt, weil die Leute gucken ja schon, obwohl es ja eigentlich Ja. das Natürlichste der Welt ist. Warst du bei deinem ersten Kind schon genauso entspannt, dass du gesagt hast, mein Gott, denkt Nein. was ihr wollt? Auf gar keinen Fall. Da bin ich seit dem 3. Kind bin ich da so entspannt. Also du sagst, das 3. Kind gibt dann die nötige Routine. Ja, weil du siehst ja jetzt hier eigentlich nichts. Du siehst ja in jeder Duschgel-Werbung siehst du ja mehr von einer nackten Frau als jetzt hier von mir. Ohne mich würde Diana das hier jetzt alles allein managen. Durch ihre sicheren Jobs kann sich die Familie einen ganz guten Lebensstandard leisten, sich auch mal was gönnen. Im Herbst endet Dianas Elternzeit. Dann wird sie ihren Job wieder aufnehmen, vorerst in Teilzeit. Für mich klingt das nach einer wahnsinnigen Herausforderung. Schließlich ist das Familienbusiness doch jetzt schon mehr als ein Vollzeitjob. Warum guckst du denn so kritisch? Habe ich kalte Hände? Habe ich kalte Hände? So, und jetzt? Einfach auf und los geht's. Attacke. Einfach auf und los geht's. Oh, guck mal, das hat sich ja gelohnt. Wie machst du das? Lass das erstmal so, So? unten und dann Lässt du das versuch ich unten? genau, dass du die Feuchttücher erstmal so Da rein manövrieren. Genau. Gut. Und immer schön von vorne nach hinten, vorne ne, nach bei den hinten. Mädchen. Genau. So. Schwuppdi. Guck mal, jetzt hat uns die Mama einfach alleine gelassen. Oh, Schatzi, jetzt hast du keine Lust mehr, ne? Ach du. War das jetzt aufregend für uns beide? Komm her, Schatzi. Oh, warte, komm her. Oh, wollen wir zu Mama gehen? So langsam wachse ich rein in die Aufgabe. Trotzdem frage ich mich, wie Diana diesen Alltag mehr oder weniger allein stemmt. Das geht nur, weil sie ihre Kinder manchmal auch einfach nur machen lässt. Und die wirken auf mich sehr glücklich und ausgeglichen. Ich habe das Gefühl, dass sie nicht nur Geschwister, sondern auch echte Freunde sind.
Was glaubt ihr, wie würde euer Leben aussehen, wenn eure Geschwister nicht da wären? Einmal war ich zu Hause, also ich bin von der Schule gekommen, dann stand da ein Zettel, ich glaube, ja, die waren in Schulladen und dann war ich da ganz allein, das war voll blöd. Ich musste alles allein, Hausaufgaben und so allein zu machen. Aber dann ist auch Papa gekommen. Ich mag es auch, wenn jeder für sich selber irgendwas macht und das ist ganz ruhig und Mama schläft. Und Hilda, weil Hilda schreit ja immer rum, wenn sie nicht bei Mama ist. Ohne meine Brüder wäre es langweilig, weil dann müsste man die ganze Zeit für sich selbst spielen. Und wenn man Brüder hat, ist der Vorteil, dass man einfach jemanden fragen muss, um mit ihm zu spielen zu können. Ich finde es gut, dass wir uns alle zusammen lieb haben. Gemeinsam unzertrennlich und dennoch hat jeder seine ganz eigenen Interessen. Für den 10-jährigen Karl geht's jetzt mit Papa zum Fußball. Kokosnusskostüm? Vom Drache Kokosnuss? Ich versuche, mich nützlich zu machen und bringe Hubertus ins Bett, damit Dianas Tag nicht noch länger wird. Die gehen am Strand entlang. Die Schlange fragt sich, was die 3 wohl vorhaben. Am liebsten würde ich mich jetzt auch einfach nur schlafen Hier, legen. hier ist ein Tiger. Das ist ein Leopard nicht. Ein Tiger. Ein Tiger ist Der macht das. so, was der. Bist du noch gar nicht müde? Nein, nicht, aber nur ein kleines bisschen. Okay, nur ein kleines bisschen. Wollen wir weiter vorlesen? Ja. Okay. Kann du mal das anfassen? Guck mal. Ist das aus Gold? Nee, aber das glänzt, ne? Guck mal, und das glitzert auch. So. Schön einmuscheln, ne? Ist das gemütlich? Ja. Ja, okay. Ob ich mich jetzt noch zum Putzen hätte aufraffen können? Wohl kaum. Ich bin einfach nur platt. Aber Diana will, dass es sauber ist und schön für alle. Und deswegen muss es sein. Einmal pro Woche steht der Großputz des 3-stöckigen Reihenhauses an. Der nächste Tag beginnt leider schon um 6:30 Uhr. Die Mädels des Hauses sind da schon lange wach. Morgen. Guten Morgen. Nee, war eine wilde Nacht. Ehrlich? War ein wilder Ritt, ja. Ich weiß auch nicht. Die Taschen der Kinder hat Diana gestern nach dem Putzen noch fertig gemacht. Morgens bleibt dafür keine Zeit. Damit hier alles nach Plan läuft, braucht es feste Strukturen. Um kurz vor 7 heißt es für die Jungs aufstehen. Guten Morgen. Kono, bist noch müde. Für ein ausgiebiges Frühstück mit allen gemeinsam ist keine Zeit. Hast du ein Toastbrot haben? Oh, das ist ja lieb von dir. Dankeschön. Hast du auch schon eins gegessen? Ja, unten. Unten? Bist ja noch gar nicht aufgestanden, oder? Doch. Ja? Wollen wir eins zusammen essen? Ja. Okay. Hedi, willst du auch eins? Komm her, dann frühstücken wir jetzt zusammen hier. Guten Appetit. Diese Situation berührt mich sehr. Rot. Guck mal das. Heute hat André Spätschicht, muss erst mittags aus dem Haus. Da kann er mithelfen und auch die 2 Kleinen in den Kindergarten bringen. Schon mal eine Aufgabe weniger für Diana. Aber auch wenn fast alle aus dem Haus sind, gönnt sie sich kaum eine freie Minute. Kann ich dir irgendetwas abnehmen? Willst du, dass ich dir was abnehme? Ja, gerne. Wenn du möchtest, kannst du die Betten der Kinder machen. Okay, hast du ein bestimmtes System? Nein, darfst du ganz kreativ selbst machen. Mach ich. Eigentlich verläuft hier jeder Vormittag gleich. So, Hildi, ich saug jetzt noch, okay? Es ist wie eine nicht enden wollende To-Do-Liste. Einfach mal entspannt irgendwo sitzen, sehe ich Diana während meiner gesamten Zeit hier so gut wie nie. Woher ziehst du deine Energie? Also wann kannst du dir mal Zeit für dich nehmen, um auch Kraft zu tanken?
abends, wenn alle im Bett sind, alle schlafen und ich weiß, okay, wir haben den Tag geschafft und alles ist erledigt. Und wenn ich dann ins Bett gehe, dann mache ich es wie so viele Mütter und chille da noch mal 2 Stunden. Guck Fernsehen, nebenbei gucke ich auch ins Handy und das gönne ich mir dann auch. Ich habe da großen Respekt vor, weil ich mich immer frage, wenn ich mal Kinder habe, oh, wie sollst du das alles schaffen? Und jetzt hast du 5 und du wuppst alles. Es wirkt auf mich so, als würdest du das mit so einer Leichtigkeit wuppen. Naja, also ich hatte ja nicht auf einen Schlag 5, sondern ne, das ist ja gewachsen und so wächst du auch in diese Rolle rein. Am Anfang war nur der Karl da hast du eben nur Wäsche von einem Kind und dann wird es immer mehr und man wächst mit seinen Aufgaben. Das ist auch hier so, würde ich sagen, ja. Und ich mache das leidenschaftlich gerne. Also das ist wirklich ein Job, wo ich manchmal abends denke, oh mein Gott, das kann ich nicht noch einen Tag schaffen, aber das ist ein Job, der mich richtig zufrieden macht. Also weil ich ja sehe, du siehst jeden Abend, was du geschafft hast. Wenn alle gesund sind und wir alle einen schönen Tag hatten, ne, und ja, alle zufrieden sind, wie der Tag gelaufen ist und alle in ihrem Bettchen liegen und schlafen und ich dann nochmal so hochgehen kann, dann macht mich das glücklich. Glück ist das, ja. Für mich. Das heißt ja nicht, dass es anderen auch so geht, aber für mich ist das wirklich Glück. Diana und André sind seit 13 Jahren ein Paar. Dass sie einmal 5 Kinder haben würden, war so gar nicht geplant. Der Wunsch nach einer Großfamilie habe sich einfach nach und nach ergeben. Sie lieben dieses Leben, keine Frage, aber es bleibt auch etwas auf der Strecke. Mit 28 haben andere Leute vielleicht auch irgendwie so den Wunsch, keine Ahnung, Welt bereisen, ihr Leben zu leben. Karriere. Ja, oder irgendwie sowas. Hattest du jemals das Gefühl, verzichten zu müssen? Oder ist es einfach so eher die Entscheidung, also man entscheidet sich für ein anderes Leben? Nein, da verzichten, nee, da habe ich nie dran gedacht, nein. Man fängt einfach an, damit zu leben dann, ja. Im positiven Sinne. Ja, natürlich, aber, ja. Ne? Wie hat vielleicht auch sogar eure eigene Familie, euer eigener Freundeskreis darauf reagiert, als dann vielleicht noch ein Kind kam oder habt ihr gesagt, auch vielleicht noch ein 5.? Ja, das mit den Freunden, das ist leider ein bisschen zurückgegangen. Ja. Die Zeit mit meinem besten Freund, die wurde dann immer weniger halt. Und ich war nicht mehr bemüht drum, sage ich mal so, weil man die Zeit nicht mehr hat, sage ich mal so. Man zentriert sich so auf die Familie auch und das mit Freunden ist halt leider weniger geworden. Ja. Bedauerst du das? Teilweise, ja. Aber wiederum sehe ich dann, wie schön das hier ist mit unserer Familie und das tröstet mich da ein bisschen drüber hinweg. Elternzeit hat André übrigens nie genommen. Nur so konnten er und seine Frau die Sanierung des Hauses überhaupt finanzieren. So, das wäre das T-Shirt, was du dann anziehst, ne? Und Hubertus, können wir uns darauf einigen? Du musst das anziehen, ne? Ja, aber nur fürs Foto, okay? Das ist jetzt aber schlecht, weil das ist ein gesetzter Termin. Oh, wie willst du dich zu mir setzen? Komm her. Ist doch nicht schlimm, oder? Soll ich dir helfen, das anziehen? Genau, das könnt ihr 2 ja machen. Ein Fotoshooting steht an. Und Hubertus ist mit seinem Outfit so gar nicht einverstanden. Aber wir müssen jetzt los. Jetzt ist gut, ne? Hast dich ausgeweint? So, hier geht's rein. Genau. Aber wir liegen doch gut in der Zeit. Um 20 wollten wir los. Und wir haben jetzt 2 Minuten Verzug. Das ist gut. Jetzt hol ich rein. Aber hier, du wuppst ja jetzt so viel allein, ne? Also zwangsläufig, weil André natürlich an der Arbeit ist. Spätschicht, genau. Hast du manchmal das Gefühl, dass du da besondere Blicke erntest? Oder, also wenn du allein als Frau mit so vielen Kindern unterwegs bist? Wenn du gerade im Flow bist und wenn alles funktioniert, guckt ja keiner. Die Leute sehen es ja immer nur, uns fällt immer nur auf, wenn es mal gerade nicht so läuft. Wenn eben einer mal einen Heulanfall kriegt oder sowas.
Wenn es funktioniert, dann ja, bist du ja unauffällig. Soll ich dich hochnehmen? Ja. Möchtest du die Isa anfassen an die Hand? Die weiß nämlich gar nicht, wo es lang geht. Die war hier nämlich noch nie. Du warst da schon drin. Na, das ist doch super. Dann kannst du mir doch jetzt gleich alles zeigen, oder? Okay, ihr müsst nach vorne schon gucken. Seid bereit? Und jetzt? Soweit es geht nach vorne. Super, und ich hab alles. Oh, guck mal da! Hilda, guck mal, da! Hubi, lach mal. Wo ist die Mama? Hier. Irgendwie kann ich immer mehr nachvollziehen, was Diana meint, wenn sie von diesem Glück Guck mal, mach. spricht. Kuno, kannst dich aufrecht hinsetzen. Ich habe die Kinder schon längst in mein Herz geschlossen. Hubi, lach mal. Auch wenn der Alltag meist ziemlich laut und herausfordernd ist. Jawohl, super. Wow. Hupsi. Sehr gut. Hast du das Gefühl, man wird irgendwie mit mehr als 2 Kindern schnell in so eine Schublade gedrängt? Oder Ja. Was sind denn so Sachen, die euch irgendwie entgegengebracht werden? Da wird erst mal geguckt. Sind die Kinder alle von selbe Mutter und Vater oder ist es eine Patchwork-Familie? Da wird schon mal geguckt. Sehen sich die Geschwister ähnlich? Wie sieht der Vater aus? Sehen die alle dem Vater ähnlich? Ne? Und dann ist es natürlich auch, leben die vom Kindergeld? Ne? Und da möchte ich schon manchmal sagen, so, nee, ey, wir gehen beide arbeiten und wir haben beide einen guten Job und wir haben uns trotzdem für 5 Kinder entschieden. Ja, das möchte ich schon manchmal sagen. Aber ich weiß, das wäre ja eine never-ending Story, wenn ich jedem, der ein Vorurteil im Kopf hat, das erzählen wollen würde. Bitte schön. Mit so einem Bällchen, mit einem Mozzarella-Bällchen. Ganz viele Bällchen. Okay. Sicherlich läuft es nicht in allen Großfamilien so gut wie in dieser, wo Werte und Manieren eine wichtige Rolle spielen. Und sicherlich sind auch nicht alle Eltern dieser Herausforderung gewachsen oder bereit, ihre eigenen Bedürfnisse so zurückzufahren wie hier. Wie handelst du das denn eigentlich, Diana, für so viele Personen zu kochen? Entweder ist der Herd voller Töpfe, weil du eben, der eine mag lieber Rührei, der andere lieber Spiegelei. Oder ich koche eine Sache und der es nicht will, kriegt ein Brot mit irgendwas geschmiert. Dann ist das eben so. Da muss man sich auch einfach wahrscheinlich Ja, da machen, kannst du oder? Da kannst du dich auch nicht so reinsteigern, weil dann machst du den ganzen Tag nichts anderes mehr. Ne? Heute Ausflug mit der ganzen Familie. Engelchen, Engelchen, flieg! In meiner Vorstellung eine wahnsinnige Herausforderung. Soll ich dich fragen? Mich frustriert es, wenn ich mir das im Gedanken schön ausgemalt habe. Heute machen wir einen wunderschönen Ausflug. Und dann stellst du dir vor, was man da alles so machen kann und was für jedes Kind eine Aktivität dabei ist. Und wenn die dann unzufrieden sind und maulig, dann denkst du dir, boah, ey, wie undankbar. Ja, das macht mich dann schon auch traurig, ja. Aber du siehst ganz zufrieden aus, Karl, oder? Ja. Ja, super. Eine Woche lang war ich Teil einer Familie, die mich mit ihrer Offenheit und Herzlichkeit echt beeindruckt hat. Klar gibt es ja auch mal Unruhe und Ärger, aber auch viel Liebe und Verbundenheit. Kurt, der bringt Glück. Jetzt darfst du dir was wünschen. Das ist natürlich vielleicht ein bisschen zu viel verlangt, aber ich wünsche mir, dass sie, wenn sie erwachsen sind, wissen, da ist wer, der sich um mich bemüht und der für mich da ist. Auch wenn der Thais und ich vielleicht mal nicht mehr sind. Ja. Das heißt, ja, würdet ihr euch immer wieder für dieses Abenteuer Großfamilie entscheiden? Wenn ihr noch mal die Wahl hättet? Auf jeden Fall. Auf jeden Fall. Ich liebe das. Ich liebe das. Es gibt Tage, da denke ich, oh Gott, das macht mich fertig. Aber die meiste Zeit liebe ich das, viele zu sein. Ich kann das mittlerweile sogar nachvollziehen. Das freut mich. Haben wir dich überzeugt? Vielleicht nicht 5, aber so 1, 2, 3. Kann man ruhig machen, oder? Ich glaube schon.